Herzlich willkommen, verehrte Zuschauerinnen und Zuschauer hier bei Evitan zu unserer Live-Übertragung aus der Studiokapelle in Birmingham von Evitan, die frühere Klosterkapelle, in der Mutter Angelika die Heilige Messe so oft gefeiert hat. Wir laden Sie heute ein für die verstorbene Mutter Angelika, die am Ostersonntag verstarb, zu beten, mit uns den Rosenkranz zur Barmherzigkeit Gottes für ihre Seele, dass sie vom Herrn aufgenommen werde in den Himmel, dass sie für all das, was sie Gutes getan hat hier auf Erden, den Lohn empfangen möge. So beten wir heute für Mutter Angelika und für ihr Werk, für den katholischen Fernsehsender EWTN. Ganz besonders aber für ihre Seele und für alle, die mit ihr verbunden waren und sind. Wir opfern diese Rosenkranz der Barmherzigkeit Gottes für die Ruhe der Seele von Mutter Angelika im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters, und von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Ewiger Vater, ich opfere dir den Leib und den Blut, das Blut, die Seele und die Gottheit deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, auf als Sühne für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Um seine schmerzhaften Leidens willen hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt.
Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, auf, als Sühne für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, auf, als Sühne für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, auf, als Sühne für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, auf, als Sühne für unsere Sünden und die der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Um seines schmerzhaften Leidens willen, hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser und der ganzen Welt. Holy God.
Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser und der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger, unsterblicher Gott, erbarme dich unser und der ganzen Welt. Eternal God, in whom mercy is endless and the treasury of inexhaustible, deine Barmherzigkeit ist unbegrenzt. Lass deine Barmherzigkeit in uns wachsen und dass wir in schwierigen Momenten nicht verzweifeln mögen, sondern uns in deinen heiligen Willen begeben. Beten nun die Litanei vom heiligsten Herzen Jesu. Lord, have mercy on us. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater im Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Herz Jesu, des Sohnes Gottes, erbarme dich unser. Herz Jesu, im Schoße der Jungfrau Maria vom Heiligen Geist gebildet, erbarme dich unser. Herz Jesu, mit dem Worte Gottes wesenhaft vereinigt, erbarme dich unser. Herz Jesu, unendlich erhaben, erbarme dich unser. Herz Jesu, du heiliger Tempel Gottes, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Zelt des Allerhöchsten, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Haus Gottes und Pforte des Himmels, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Feuerherd der Liebe, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Wohnstatt der Gerechtigkeit und Liebe, erbarme dich unser. Du Herz voll Güte und Liebe, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Abgrund aller Tugenden, erbarme dich unser. Herz Jesu, würdig allen Lobes, erbarme dich unser. Herz Jesu, du König und Mitte aller Herzen, erbarme dich unser. Herz Jesu, in dem alle Schätze der Weisheit und Erkenntnis sind, erbarme dich unser. Herz Jesu, in dem die ganze Fülle der Gottheit wohnt, Herz Jesu, das dem Vater wohlgefällt, erbarme dich unser. Herz Jesu, aus dessen Gnade wir alle empfangen, erbarme dich. Herz Jesu, du Sehnsucht der Schöpfung von Anbeginn, erbarme dich unser. Du Herz, geduldig und voll Erbarmen, erbarme dich unser. Herz Jesu, reich für alle, die dich anrufen, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Quell des Lebens und der Heiligkeit, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Sühne für unsere Sünden, erbarme dich unser. Herz Jesu, mit Schmach gesättigt, erbarme dich unser. Herz Jesu, wegen unserer Missetaten zerschlagen, erbarme dich unser. Herz Jesu, bis zum Tode gehorsam, erbarme dich unser. Du Herz, durchbohrt von der Lanze, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Quell allen Trostes, erbarme dich unser. Herz Jesu, unsere Auferstehung und unser Leben, erbarme dich unser. Herz Jesu, unser Friede und unsere Versöhnung, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Opferlamm für die Sünder, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Rettung aller, die auf dich hoffen, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Hoffnung aller, die in dir sterben, erbarme dich unser. Herz Jesu, du Freude aller Heiligen, erbarme dich unser. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erbarme dich unser. Jesus, gütig und selbstlos von Herzen, bilde unser Herz nach deinem Herzen. Lasset uns beten. Gütiger Gott, aus dem geöffneten Herzen deines Sohnes kommt die Fülle des Erbarmens.
Hilf uns, dass wir seine Liebe nicht ohne Antwort lassen. Darum bitten wir durch ihn, Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Verehrte Zuschauer, das war unsere Live-Übertragung der Gebetsstunde aus Birmingham mit der Litanei zum Heiligsten Herzen Jesu und dem Barmherzig-Rosenkranz für Mutter Angelika. Ich darf aufmerksam machen auf unsere nächste Live-Übertragung, 2 Uhr in der Früh, eine Live-Sendung, die wir übertragen und morgen aber im Laufe des Tages um 18.30 Uhr noch einmal wiederholen werden. Ich danke Ihnen, dass Sie dabei waren, dass Sie mit uns gemeinsam für die Seele von Mutter Angelika und für ihr Werk gebetet haben. Wir werden in den kommenden Tagen viele Sonderprogramme, viele Live-Übertragungen und Gebete haben, um der Gründerin unseres Fernsehsenders EWTN zu gedenken. Viele Reaktionen sind bereits weltweit erfolgt. Auch Papst Emeritus Benedikt hat sein Beileid bekundet und darauf hingewiesen, dass es sicherlich ein besonderes Zeichen sei, dass Mutter Angelika am Ostersonntag verstorben ist. Ich freue mich, verehrte Zuschauer und Zuschauerinnen, dass Sie dabei waren. Gehen Sie bitte auf unsere Internetseite www.ewtn.de. Dort werden die nächsten